Guten Morgen, François. Oh, guten Morgen. Was ist los? Du bist ja schon auf. Ich bin schon längst auf und warte auf dich. Ach so? Und warum wartest du auf mich? Naja, weil es gibt Fressen, wenn du kommst, das weiß ich schon. Du bist ja so süß, mein Kleiner. Komm schon. Oh. Gib mir was. Wie süß bist du denn heute? Seit wann bekomme ich denn so viele Bussi? Das sind keine Bussis. Nein, das sind schon Bussis. Ich will mich ja beliebt machen bei dir. Ach Komm so. schon, hol mich raus. Ja. Ich lass mich auch ganz lieb streicheln. Und hüpf gleich auf deine Hand, wenn du reinkommst. Das ist mir aber neu, mein Kleiner. Du bist wirklich zutraulich Ich bin heute. sehr zutraulich, ein zutrauliches Männchen. Ganz das, was sich die Frauenwelt von heute wünscht. Das stimmt allerdings. Aber du musst doch erst mal da runterkommen, sonst kann ich ja das nicht Na herunterheben. gut, ich gehe ja schon, kein Problem. Ja so, und jetzt die Leiter raus und das Gitter und dann bin ich schon bei dir. Was gibt's heute überhaupt zu fressen? Zuerst wird gearbeitet, mein Kleiner. Nein, zuerst wird nicht gearbeitet, zuerst wird gefressen. Doch, nein, zuerst wird gearbeitet. Was ist das schon wieder? Ja, wir brauchen das zum Arbeiten. Was glaubst du denn, was wir Ich heute habe mich machen? gerade erst frisch geputzt, also ich brauche sowas nicht. Du vielleicht. Vielleicht muss ich deine Ohren putzen. Nein, lass mich in Ruhe mit dem. Ich habe damit nichts zu tun. Na, nicht aufessen. Oh, das wäre eine Watte. Die wäre sicher Nein. gut für mein Häuschen. Nein, du bekommst keine Watte. Leg diese Stäbchen am besten gleich in mein Mehrkammernhaus. Nein, das kommt nicht in dein Mehrkammernhaus, das kommt in dein Rad. Was mit meinem Rad übrigens ist etwas mit meinem Häuschen passiert. Ich möchte es nur sagen. Was mit deinem Häuschen Ich habe in der Nacht ganz ruhig geschlafen. Ja, und? Auf einmal war ein Erdbeben. Na, Ich wurde fast verschüttet. so. Sieh mal in mein Häuschen rein, da wirst du sehen, was los ist. Du hast Glück, dass ich noch am Leben bin. Das liegt an meiner guten Buddelkunst. Ach so. Wenn ich mich nicht dauernd unter das Sandbad hineinbuddeln würde, was ist denn das? Ja. Das sind Blumen oben, gib sie mir, ich will was fressen. François, wir Sind das brauchen das Öl. Frühlingsblumen? Nein, das ist ein Pflanzenöl. Das brauchen wir jetzt auch noch. Das sieht aber so aus wie Blumen. Aber du redest ja die ganze Zeit von irgendeinem Weißt du, Erdbeben, was du kein musst Mensch versteht. das Leben eines zungarischen Zwerghamsters so gut es geht simulieren. Dazu gehören im Frühling auch Blumen, wie auf einem Feld. François, es gibt jetzt noch nicht so viele Blumen, aber meinetwegen hole ich dir welche. Ja, was machst du überhaupt mit meinem Rad? Das Ja. ist mir heilig, das bleibt hier. Aber ich Nicht konnte zerlegen. gestern kaum schlafen, weil du so... Nicht mein Rad Doch, wegnehmen. nein, aber du bist so schnell gelaufen und das hat so gequietscht, dass ich mir gedacht habe, ich kann gar nicht mehr Ja, schlafen. ich habe schon geglaubt, ich durchbrech bald die Schallmauer, ganz ehrlich. Ja. Aber das war so. Was ist das? Was machst Ja, schau. du jetzt? Aber nicht das Rad deswegen wegwerfen. Nein, wir ölen das nur ein bisschen und nachdem das ja bei dir in deinem Gehege drinnen ist, nehme ich nicht irgendein Öl, das vielleicht irgendwie giftig oder sonst was sein könnte, Ein sondern... Schmieröl für eine Fahrradkette würde ich empfehlen. Nein, Läuft wieder wie neu. wir nehmen kein Schmieröl für Fahrräder, sondern... Oder Motoröl. Nein, das nehmen wir auch Habe nicht. ich auch gehört, dass das ganz gut gehen würde. Ja, weil du ein Auto hast. Ich bin glaub ein kleiner sofort. Autofreak. Was glaubst du denn? Das glaube ich Habe ich sofort. alles gelesen. Nein. Was nimmst du denn für ein Öl? Ich nehme ein Pflanzenöl. Und So das, deswegen sind da die Blumen drauf. genau, deswegen sind da die Blumen drauf. Und das funktioniert genauso gut und ist nicht giftig für dich. Das finde ich aber cool. Und schau, ich sehe schon von man hört weitem. gar nichts mehr. Man hört nichts mehr und es ist viel schneller, das Rad. Ich muss direkt aufpassen, dass ich nicht abhebe. Das stimmt allerdings, mein Kleiner. Du hast schon recht, es ist sehr schwer gegangen. Ja, ich eben. glaube, etwas unsportlichere Personen, wie zum Beispiel eine Dame, deren Name mit L beginnt, François, pass auf, was du würde sagst. da gar nicht mehr so gut laufen können bei dem alten, ungeölten Rad. Ja. mal Jetzt sehen. geh lieber mal rein und lauf eine Runde und probier's mal aus. Ich habe noch gar nichts war? zu fressen bekommen, das ist mal das Erste. Ja, dann isst den Mehlwurm, aber dann lauf Man mal soll eine nicht Runde. mit leerem Magen Sport treiben. Ach so, Blödsinn. Aber Wie wenn du jemals einen leeren Magen hättest. Du hast so viel in deinem Hab ich schon. Häuschen Ich habe schon den gewartet. ganzen Tag gewartet, bis du endlich kommst. Also lass mich jetzt mal in Ruhe diesen kleinen Snack zu mir nehmen. Na,
Aber jetzt lauf doch eine Runde. Du mit deinem großen Bob, schau, der gehört bewegt. Mit vollem Magen kann man auch keinen Sport machen. Ich muss lieber noch etwas warten. Wir sind doch nicht beim Schwimmen, da lasse ich mir das ja einreden. Aber so... Ja, weißt du, also ganz ehrlich, ja? Ich finde das neue Rad super. Ja, und? Dann aber beweg dich doch ein bisschen. Ich will jetzt keinen Sport machen, habe ich schon genug. Aber François... Nein, sieh mal. Ja, was sieh mal? Ja, ich muss mir die Sicherheitsüberprüfung doch nochmal ganz genau ansehen. Das Öl schmeckt gut. Na, ich habe gewusst, dass du das Öl schmeckt sehr gut. Bitte mehr davon. Ich glaube, mein Häuschen gehört auch mal geölt. Die Tür quietscht so. Du machst mich fertig. Du sollst doch nicht das Öl schlecken, sondern du sollst doch im Rad laufen. Naja, weißt du. Was, naja? Eines nach dem anderen. Ich muss mir ja das alles genau ansehen. So ist das nun eben, weißt du? Nein. Und außerdem vielleicht habe ich mein heutiges Sportpensum schon erfüllt. Ja. Wie das Licht abgedreht war und du mich nicht gesehen hast. Das hätte ich doch gehört, François. Das hat so gequietscht gestern Nacht, das hätte ich eindeutig gehört. Du warst vorher gar nicht zu Hause, also red nicht. Ja. Beweg dich lieber mal. Nein, eine Runde. Nicht. Nein. Bitte. Aus Prinzip Runde. nicht. Nein. Sieh mal. Komm ich komme wieder raus. Nein. François, bitte eine Runde. Aber es scheint schon leicht zu funktionieren. Ich habe schon gesehen, es ist alles in bester Ordnung. Und sieh mal lieber mein Häuschen an, da ist alles zugemüllt. Ja, ich sehe es schon. Aber, das ist komisch. Ja, aber François, was war denn da schon wieder los? Naja, wie ich gesagt habe. Ich habe kein Erdbeben gespürt, also muss da irgendwas anderes los gewesen sein. Es war nachts. Ich habe wie immer geschlafen. Und auf einmal wusste ich nicht mehr, wo oben und unten ist. Nein. Ein lauter Knall. Schreiende Kinder. Sirenen im Hintergrund. Aha. Es war alles da, was man sich nur vorstellen kann. Ich habe mich 2 Stunden lang nach oben gebuddelt, ohne ein einziges Mal Luft zu holen. Ich wusste nicht, ob ich es lebend schaffen werde. Oh no. Meinen ganzen Futtervorrat, die 2, 3 leeren Körnerhülsen. Alles habe ich zurücklassen müssen. Was ist das? Ja, wenn du sagst, du hast alles zurücklassen müssen, dann bekommst du natürlich Wie gesagt, auch das war nichts mehr Gutes dabei, aber das schaut mir ganz gut aus. Ja, was ist denn das? Und du bekommst es aber nicht Kölbchen. hier, sondern komm, Kölbchen. Komm mit. Ja, tu es in mein Häuschen rein. Nein, in mein Häuschen. Nein, ups, jetzt ist mir runtergefallen. Auch aber weißt du? Komm mit, François. Ja, was das denn? ist ja so ein kleines Stück, irgendwie stimmt da was nicht. Ja, okay, ich bin wieder in meinem Rad. Ja, ich will, dass aber du trotzdem laufst. Mache ich das Rad halt schmutzig mit lauter leeren Körnern. Ist mir auch egal, ich laufe jetzt sicher nicht. Du bist so eine Drama Queen, das ist eine Wahnsinn. Nicht vor der Kamera, du weißt doch, wie das ist. Ja, aber François, du kannst doch der Damenwelt zeigen, wie schnell du laufen kannst. Habe ich doch schon öfter. Ja. In anderen Videos. Aber vielleicht können sie sich nicht mehr daran erinnern und wollen deinen Körper in Bewegung sehen. Den sehen sie noch oft genug in Bewegung. Aber weißt du? Ja, was denn? Ich habe mal gelesen, dass dieses Öl, wenn man zum Beispiel von einem Balkon den Holzboden ölt, dann muss das Öl ja ein bisschen einwirken, bevor man es dann wieder betritt. Ach so. Und das habe ich gelesen, dass das so ist. Und deswegen werde ich das jetzt auch so machen. Aha. Das Öl so wenig wie möglich benutzen, damit man dann, aber es scheint gut zu funktionieren. Du hast recht, Rita Gina. Aber François, das ist sicher nicht so wie beim Balkon. Sieh mal, ich mache mich hübsch. Ich hoffe, es gucken viele Damen zu. Ja, aber die würden gerne sehen, dass du dich bewegst und nicht nur 2 Schritte. Sieh mal lieber in mein Häuschen. Also da ist wirklich irgendwas nicht in Ordnung. Ich weiß nicht, wo ich heute Nacht schlafen soll. François, du übertreibst maßlos. Deine Hand ist auch nicht zu fressen, das interessiert mich dann nicht so. Also, cool, was ist das? ist mein Arm. Schmuck. Das ist ja mal nett. Oh nein. Weißt du? Ja, was denn? Dieses Kölbchen war ja ganz gut. Aber es war ein sehr kleines Stück, also ganz ehrlich. Ja.
Natürlich. Das du war mehr armer, ein Snack. kleiner Hamster. Weißt du, was wir jetzt machen? Das war die Vorspeise, habe ich Weißt du, was recht? wir jetzt machen? Wir gehen zum Hauptgang über. Nein, wir gehen nicht zum Hauptgang über, sondern ich zeige dir wenigstens, wenn du selbst schon nicht laufen kannst, wie super dein Rad funktioniert. Ich bin heute so lieb und brav und lass mich angreifen. Ja, du Da bist könntest du mir schon etwas mehr zu fassen geben. Ja, vielleicht, wenn du jetzt wirklich ganz lieb und brav bist, nachher bekommst du vielleicht dann noch was. Aber jetzt schau doch mal her. Na gut, ja, was soll ich denn dann? Ja, was soll ich Schau, denn noch alles schau, machen? Schau. Ja, ich weiß, Hörst dass du das was? Rad sich gut dreht. Ich Hörst weiß, du dass man was? es nicht hört. Ja, weiß ich. höre nicht. Ich höre auch nichts, Super aber leise. das ist mir jetzt in dem Moment egal. Signal, ich bin ganz geschwächt. Ich kann mich schon fast nicht mehr bewegen. Ja, genau, das glaube ich sofort. Ich bin fast schon ein bisschen betäubt von der Tatsache, dass das Rad so gut geölt ist. Ja, klar, Ja. natürlich. Ja, jetzt muss ich schon wieder hier rein. Na gut. Aber auch nur, weil hier noch ein paar Krümel von dem Kölbchen sind. Ja, dann lauf doch eine Runde. Nein, Nicht nicht jetzt. weglaufen. Wir haben was Ach, anderes zu tun. Ich will was fressen. Doch. Hallo meine Lieben, abonniert den Kanal Lubica und Frankois. Das ist immer noch mein Kanal.